Herzlich willkommen zum singenden Adventskalender. Heute singen wir mit dem Chor der Evangelischen Hochschule für Kirchenmusik in Halle das Lied mit Ernst, o Menschen, Kinder, Nummer 10 im Gesangbuch. Lasst sie uns singen. Den Gott aus Gnade allein, der Welt zum Licht und Leben versprochen hat zu geben, bei allen kehren ein. Bereitet doch feintüchtig den Weg dem großen Gast. Macht seine Scheibe richtig, lasst alles, was er hasst. Macht alle Bahnen recht, die Talas sein erhöht. Macht niedrig, was so steht, was krumm ist, gleich und schlicht. Macht mache du mich armen zu dieser heilen Zeit. Aus Güte und Erbarmen, Herr Jesus, selbstbereit. Zieh in mein Herz hinein, vom Stall und von der Krippe. So werden Herz und Liebe dir allzeit dankbar sein.